Johann Wolfgang von Goethe Der Tragödie zweiter Theil Dritte Akt, dritte Szene Schattiger Hain Folkias Wie lange Zeit die Mädchen schlafen, weiß ich nicht. Ob sie sich träumen ließen, was ich hell und klar vor Augen sah, ist ebenfalls mir unbekannt. Drum weck ich sie. Erstaunen soll das junge Volk, ihr Bärtigen auch, die ihr da drunten sitzend hart glaubhafter Wunderlösung anzuschauen. Hervor, hervor, und schüttelt eure Locken rasch! Schlaf aus den Augen, blinzt nicht so und hört mich an! Chor Rede nur, erzähl, erzähle, was sich wunderlichst begeben. Hören möchten wir am liebsten, was wir gar nicht glauben können, denn wir haben Langeweile, diese Felsen anzusehen. Folkias Kaum die Augen ausgerieben, Kinder, langweilt ihr schon? So vernehmt, in diesen Höhlen, diesen Grotten, diesen Lauben, Schutz und Schirmung war verliehen, wie idyllischen Liebespaaren, unserem Herrn und unserer Frauen. Chor Wie, da drinnen? Frau Keas Abgesondert von der Welt, nur mich, die eine, riefen sie zum stillen Dienste. Hochgeerrt stand ich zur Seite doch, wie es Vertrauen ziehmet, schaut ich oben nach etwas anderem, wanderte mich hier und dorthin, suchte Wurzeln, Moos und Rinden, kundig aller Wirksamkeiten, und so blieben sie allein. Chor Thust du doch, als ob da drinnen ganze Weltenräume wären, Wald und Wiese, Bäche sehen, welche Märchen spinnst du ab? Frau Keas Allerdings, ihr Unerfahrenen, das sind unerforschte Tiefen, Saal an Sälen, Hof an Höfen, diese spürt ich sinnend aus. Doch auf einmal ein Gedächter echot in den Höhlenräumen. Schau ich hin, da springt ein Knab von der Frauenschoß zum Manne, von dem Vater zu der Mutter. Das Gekose, das Getändel, töriger Liebe, Neckereien, Scherz, Geschrei und Luchtsgejauchze, wechselnd übertäuben mich. Nackt, ein Genius ohne Flügel, faunenartig ohne Tierheit, springt er auf den festen Boden, doch der Boden gegenwirkend, schnellt ihn zu der luftigen Höhe, und im zweiten, dritten Sprunge rührt er an das Hochgewölb. Ängstlich ruft die Mutter, springe wiederholt und nach Belieben, aber hüte dich zu fliegen, freier Flug ist dir versagt. Und so mahnt der treue Vater, in der Erde liegt die Schnellkraft, die dich aufwärts treibt, berühre mit der Zehe nur den Boden, wie der Erdensohn Antheus bist du allzu bald gestärkt. Und so hüpft er auf diese Masse dieses Felsens, von der Kante zu der andern und umher, so wie ein Ball geschlagen springt. Doch auf einmal in der Spalte rauer Schlucht ist er verschwunden, und nun scheint er uns verloren. Mutter jammert, Vater tröstet. Achselzucken stehe ich ängstlich. Doch nun wieder welche scheinen, liegen Schätze dort verborgen, blumenstreifige Gewande hat er würdig angetan. Quasten schwanken von den Armen, Binden flattern um den Busen, in der Hand die goldne Leier, völlig wie ein kleiner Phöbus, tritt er wohlgemut zur Kante, zu dem Überhang. Wir staunen, und die Eltern vor Entzücken werfen wechselnd sich ans Herz, denn wie leuchtet's ihm zu haupten, was er glänzt, ist schwer zu sagen, ist es Goldschmuck, ist es Flamme übermächtiger Geisteskraft? Und so regt er sich gebärdend, sich als Knabe schon verkündend, künftigen Meister alles schönen, dem die ewigen Melodien durch die Glieder sich bewegen, und so werdet ihr ihn hören, und so werden wir ihn sehen zu einzigster Bewunderung. Chor Nennst du ein Wunder dies, Kretas erzeugte? Dichten belehrenden Wort hast du gelauscht wohl nimmer? Niemals noch gehört Ioniens, nie vernommen auch Hellas urväterlicher Sagen, göttlich-heldenhaften Reichtum? Alles, was je geschieht heutigen Tages, trauriger Nachklang ist zherrlicher Ahnenherrntage. Nicht vergleicht sich dein Erzählen dem, was liebliche Lüge, glaubhaftiger als Wahrheit, von dem Sohne sang der Maja. Diesen zierlich und kräftig doch kaum geborenen Säugling faltet in reinster Windeln Flamme, strenge den köstlicher Wickeln Schmuck, klatschender Wärterinnen Schar unvernünftigen Wähnens. Kräftig und zierlich aber zieht schon der Schalk die geschmeidigen, doch elastischen Glieder listig heraus, die purpurne, ängstlich drückende Schale, lassend ruhig an seiner Stadt. Gleich dem fertigen Schmetterling, der aus dem starren Puppenzwang Flügel entfaltend behändig schlüpft, sonnendurchstrahlten, ätherkühn und mutwillig durchflatternd. So auch er, der behändeste, daß er Dieben und Schelken, Vorteilsuchenden, allen auch ewig günstiger Dämon sei. Dies betätigte er also bald durchgewandteste Künste. Schnell des Meeres Beherrscher stiehlt er den Trident, ja dem Ares selbst schlauter Schwert aus der Scheide. Bogen und Pfeil dem Phöbus auch, wie dem Hephaestus die Zange. Selber Zeus, des Vaters Blitz, nimm er, schreckt ihn das Feuer nicht. Doch dem Ares siegt er in bereitstellendem Ringerspiel, raubt auch Cyprien, wie's ihm kost, noch vom Busen den Gürtel. Vorkehrs, höre, allerliebste Klänge, macht euch schnell von Fabeln frei. Eure Götter altgemenge, laßt es hin, es ist vorbei. Niemand will euch mehr verstehen, fordern wir doch hören soll, denn es muß von Herzen gehen, was auf Herzen wirken soll. Chor, bist du, fürchterliches Wesen, diesem Schmeichelton geneigt? Fühlen wir, als frisch genesen, uns zur Träneslust erweicht? Laßt der Sonne Glanz verschwinden, wenn es in der Seele tagt, wir im eignen Herzen finden, was die ganze Welt versagt. Euphorion, hört ihr Kindeslieder singen, gleich ist's euer eigener Schatz, seht ihr mich im Takte springen, hüpft euch elterlich das Herz. Helena, liebe, menschlich zu beglücken, nähert sie ein Ed des Zwei, doch zu göttlichem Entzücken bildet sie ein köstlich Drei. Faust, alles ist so dann gefunden, ich bin dein und du bist mein, und so stehen wir verbunden, dürft es doch nicht anders sein. Chor, wohlgefallen vieler Jahre in des Knaben milden Schein, sammelt sich auf diesem Paare, o, wie rührt mich der Verein. Euphorion, nun laßt mich hüpfen, laßt mich springen, zu allen Lüften hinaufzudringen, ist mir Begierde, sie faßt mich schon. Faust, nur mäßig, mäßig, nicht ins Verwegne, daß Sturz und Unfall dir nicht begegne, zugrunde uns richte der teure Sohn. Euphorion, ich will nicht länger am Boden stocken, laßt meine Hände, laßt meine Locken, laßt meine Kleider, sie sind ja mein. Helena, o, denk, o, denke, wem du gehörest, wie es uns kränke, wie du zerstörest das schön errungene mein, dein und sein. Chor, bald löst, ich fürchte, sich der Verein. Helena und Faust, bändige, bändige Eltern zuliebe, überlebendige, heftige Triebe, ländlich im Stillen ziehre den Plan. Euphorion, nur euch zu willen halt ich mich an, leichter umschweb ich hie, muntres Geschlecht, ist nun die Melodie, ist die Bewegung recht. Helena, ja, das ist wohlgetan, führe die Schönen an, künstlichen Reihen. Faust, wäre das doch vorbei, mich kann die Gaukelei gar nicht erfreuen. Chor, wenn du der arme Paar lieblich bewegtest, im Glanz dein lockig Haar schüttelnd erregtest, wenn dir der Fuß so leicht über die Erde schleicht, dort und da wieder hin, Glieder um Glied sich ziehen, hast du dein Ziel erreicht, liebliches Kind, all unsere Herzen sind all dir geneigt. Euphorion, ihr seid so viele leichtfüßige Rehe, zu neuem Spiele, frisch aus der Nähe. Ich bin der Jäger, ihr seid das Wild. Chor, willst du uns fangen? Sei nicht behendet, denn wir verlangen doch nur am Ende dich zum Armen, du schönes Bild. Euphorion, nur durch die Heine, zu Stock und Steine, das leicht Errungne, das widert mir, nur das Erzwungne ergetzet mich schier. Helena und Faust, welch ein Mut will, welch ein Rasen, keine Mäßigung ist zu hoffen, klingt es doch wie Hörnerblasen über Tal und Wälder dröhnend. Welch ein Unfug, welch Geschrei! Chor, uns ist er vorbeigelaufen, mit Verachtung uns verhöhnend, schleppt er von dem ganzen Haufen nur die wildeste herbei. Euphorion, schlepp ich her, die derbe Kleine, zu erzwungenem Genusse, mir zur Wonne, mir zur Lust, drück ich wie der schwenstige Brust, küß ich widerwärtigen Mund, tu Kraft und Willen, Sekund. Mäldchen, laß mich los, in dieser Hülle ist auch Geistesmut und Kraft, deinem gleich ist unser Wille nicht so leicht hinweg gerafft. Glaubst du wohl mich im Gedränge? Deinen Arm vertraust du viel. Halte fest, und ich versenge dich, den Thoren mir zum Spiel. Folge mir in leichte Lüfte, folge mir in starre Krüfte, rasche das verschwundene Ziel. Euphorion. Felsengedränge hier, zwischen dem Waldgebüsch, was soll die enge Mir, bin ich doch jung und frisch. Winde, sie sausen ja, Wellen, sie brausen da, hör ich doch beides fern, nah wär ich gern. Helena, Faust und Chor. Wolltest du den Gämsen gleichen, vor dem Falle muß uns grauen. Euphorion. Immer höher muß ich steigen, immer weiter muß ich schauen. Weiß ich nun, wo ich bin, mitten der Insel drin, mitten in Pelops Land, Erde wie See verwandt. Chor. Magst nicht den Berg und Wald friedlich verweilen? Suchen wir also bald Reben in Zeilen, Reben am Hügelrand, Feigen und Apfelgold. Ach, in dem holden Land bleibe du hold. Euphorion. Träumt ihr den Friedenstag? Träume, wer träumen mag. Krieg ist das Losungswort, Sieg, und so klingt es fort. Chor. Wer im Frieden wünscht sich Krieg zurück, der ist geschieden vom Hoffnungsglück. Euphorion. Welch dies Land gebar, aus Gefahr in Gefahr, frei unbegrenzten Muts, verschwenderisch eigenen Bluts, den nicht zu dämpfenden heiligen Sinn, alle den Kämpfenden bringt es Gewinn. Chor. Seht hinauf, wie hochgestiegen, und erscheint uns doch nicht klein, wie im Harnisch, wie zum Siegen, wie von Erz und Stahl der Schein. Euphorion. Keine Welle, keine Mauern, jeder nur sich selbstbewußt, Feste Burg, um auszudauern, ist des Mannes ehrene Brust. Wollt ihr unerobert wohnen, leicht bewaffnet, rasch ins Feld? Frauen werden Amazonen, und an jedes Kind ein Held. Chor. Heilige Poesie, Himmel an, steige sie, Glänze der schönste Stern fern, und so weiter fern. Und sie reicht uns doch, immer, man hört sie noch, vernimmt sie gern. Euphorion. Nein, nicht ein Kind bin ich erschienen, in Waffen kommt der Jüngling an, gesellt zu starken, freien Kühnen hat er im Geiste schon getan. Nun fort, nun dort eröffnet sich zum Ruhm die Bahn. Elina und Faust. Kaum ins Leben eingerufen, heitrem Tag gegeben kaum, sehnest du von Schwindelstufen dich zu schmerzenvollem Raum. Sind denn wir gar nichts mit dir? Ist der holde Bund ein Traum? Euphorion. Und hört ihr donnern auf dem Meere? Dort wieder donnern Tal um Tal, in Staub und Wellen, Heer dem Heere, in Drang um Drang zu Schmerz und Qual. Und der Tod ist gebot, das versteht sich nun einmal. Elina, Faust und Chor. Welch Entsetzen, welches Grauen, ist der Tod denn dir gebot? Euphorion. Sollte ich aus der Ferne schauen? Nein, ich teile Sorg und Not, die vorigen Übermut und Gefahr, tödlich ist los. Doch und ein Flügelpaar faltet sich los, dorthin, ich muß, ich muß, gönnt mir den Flug. Chor. Icarus, Icarus, Jammer genug. Helena und Faust. Der Freude folgt zugleich grimmige Pein. Euphorions Stimme. Laßt mich im düstern Reich, Mutter, mich nicht allein. Chor. Nicht allein, wo du auch weilest, denn wir glauben, dich zu kennen. Ach, wenn du dem Tag enteilest, wird kein Herz von dir sich trennen, wüßten wir doch kaum zu klagen. Neidend singen wir dein Los. Dir in klar und trüben Tagen Lied und Mut war schön und groß. Ach, zum Erdenglück geboren, hoher Ahnen großer Kraft, leider früh dir selbst verloren, Jugendblüte weggerafft. Scharfer Blick, die Welt zu schauen, mit Sinn jedem Herzensdrang, Liebesglut der besten Frauen und dein eigenster Gesang. Und du ranntest unaufhaltsam frei ins willenlose Netz, so entzweitest du gewaltsam dich mit Zitte mit Gesetz. Doch zuletzt das höchste Sinnen gab dem reinen Mut Gewicht. Wolltest Herrliches gewinnen, aber es gelang dir nicht. Wem gelingt es? Trübe Frage, der das Schicksal sich vermummt, wenn am unglückseligsten Tage blutend alles Volk verstummt. Doch erfrischet neue Lieder steht nicht länger tief gebeugt, denn der Boden zeugt sie wieder, wie von je er sie gezeugt. Helena Ein altes Wort bewährt sich leider auch an mir, daß Glück und Schönheit dauerhaft sich nicht vereint. Zerrissen ist des Lebens wie der Liebe band. Verjammernd beide, sag ich schmerzlich lebewohl, und werfe mich noch einmal in die Arme dir. Persephonia, nimm den Knaben auf und mich. Vorkias Halte fest, was dir von allem übrig blieb. Das Kleid, laß es nicht los. Da zupfen schon Dämonen an den Zipfeln, möchten gern zur Unterwelt es reißen. Halte fest. Göttin ist's nicht mehr, die du verlorst, doch göttlich ist's. Bediene dich der hohen, unschätzbaren Gunst und hebe dich empor. Es trägt dich über alles Geheime rasch am Äther hin, solange du dauern kannst. Wir sehen uns wieder, weit, gar weit von hier. Noch immer glücklich aufgefunden, die Flamme freilich ist verschwunden. Doch ist mir um die Welt nicht leid, hier bleibt genug Poeten einzuweihen. Zu stiften gilt und Handwerksneid. Und kann ich die Talente nicht verleihen, verborg ich wenigstens das Kleid. Pantalis? Nun, eilig, Mädchen, sind wir doch den Zauber los der alt-thessalischen Vettelwüsten Geisteszwang, so des Geklimpers vielverbrochener Töne Rausch, das Ohr verwirrend, schlimmer noch den innern Sinn. Hinab zum Hades! eilte doch die Königin mit ernstem Gang hinunter. Ihre Sohle sei unmittelbar getreuer Mägde schrittgefügt. Wir finden sie am Throne der Unerforschlichen. Chor? Königinnen freilich, überall sind sie gern, auch im Hades stehen sie oben an, stolz zu ihresgleichen gesellt, mit Persephonen innigst vertraut. Aber wir im Hintergrunde tiefer Asphodelos-Wiesen, langgestreckten Pappeln, unfruchtbaren Weiden zugesellt, welchen Zeitvertreib haben wir? Fledermaus gleich zu Piepsen, Geflüster, unerfreulich, gespenstig! Pantalis? Wer keinen Namen sich erwart, noch edles will, gehört den Elementen an, so fahrt hin. Mit meiner Königin zu sein verlangt mich heiß. Nicht nur Verdienst, auch Treue ward uns die Person. Alle? Zurückgegeben sind wir dem Tageslicht. Zwar Personen nicht mehr, das Fühlen, das wissen wir, aber zum Hades kehren wir nimmer. Ewig lebendige Natur macht auf uns Geister wie auf sie vollgültigen Anspruch. Ein Teil des Chores? Wir in dieser Tausend Äste flüsterzittern, Säusel schweben, reizen tändelnd, locken leise Wurzel auf des Lebens Quellen nach den Zweigen. Bald mit Blättern, bald mit Blüten überschwänglich zieren wir die Flatterhaare frei zu luftigem Gedeihen. Fällt die Frucht, sogleich versammeln lebenslustig Volk und Herden sich zum Greifen, sich zum Naschen, eilig kommend, emsig drängend, und wie vor der ersten Göttern bückt sich alles um uns her. Ein anderer Teil? Wir an dieser Felsenwände weithin leuchtend glattem Spiegel schmiegen wir, in sanften Wellen uns bewegend, schmeichelnd an, horchen, lauschen jedem Laute, Vogelsängen, röhrig flöten, sei es Pan's furchtbare Stimme, Antwort ist sogleich bereit. Säusels, säuseln wir erwidernd, donnerts, rollen unsre Donner in erschütterndem Verdoppeln, dreifach, zehnfach hinten nach. Ein dritter Teil? Schwestern, wir, bewegtern sinnes, eilen mit den Bächen weiter, denn es reizen jener ferne reich geschmückte Hügelzüge. Immer abwärts, immer tiefer wässern wir, meandrisch wallend, jetzt die Wiese, dann die Matten, gleich den Garten und das Haus. Dort bezeichnen's der zypressenschlanke Wipfel über Landschaft, Uferzug und Wellenspiegel nach dem Äther steigende. Ein vierter Teil? Wald, ihr andern, wo's beliebet, wie umzingeln, wie umrauschen, den durchaus bepflanzten Hügel, wo umstarb die Reh begrünt. Dort, zu aller Tagestunden, läßt die Leidenschaft des Winzers uns des liebevollsten Fleißes zweifelhaft gelingen sehen. Bald mit Hacke, bald mit Spaten, bald mit Häufeln, schneiden, binden, betet er zu allen Göttern, fördersams zum Sonnengott. Bacchus kümmert sich, der Weichling, wenig um den treuen Diener, gut in Lauben, lehnt in Höhlen faselnd mit dem jüngsten Faun. Was zu seiner Träumerei in halbem Rausch er je bedurfte, immer bleibt es ihm in Schläuchen, ihm in Krügen und Gefäßen rechts und links der kühlen Grüfte ewige Zeiten aufbewahrt. Haben aber alle Götter, hat nun Helios vor allem, lüftend, feuchtend, wärmend, glutend, Beerenfüllhorn aufgehäuft, wo der stille Wind zerwirkte, dort auf einmal wird's lebendig. Und es rauscht in jedem Laube, raschelt um von Stock zu Stock. Körbe knarren, Eimer klappern, Tragebutten ächzen hin. Alles nach der großen Kufe zu der kälterer, kräftigem Tanz. Und so wird die heilige Fülle reingeborener, saftiger Beeren frech zertreten, schäumend, sprühend mischt sich's, widerlich zerquetscht. Und nun gelt ins Ohr der Zimbel mit der Becken Erzgetöne, denn es hat von Dionysius aus Mysterien enthüllt. Kommt hervor mit Ziegenfüßlern, schwenkend Zieglerfüßlerinnen, und dazwischen schreit unbändig, wie grell Silenius öregt hier. Nichts geschont, gespaltene Klauen treten alle Sitte nieder. Alle Sinne wirbeln taumlich gräßlich, übertäubt das Ohr. Nach der Schale tappen Trunkne über Filzen Kopf und Wänste. Sorglich ist noch ein und anderer, doch vermehrt er die Tumulte, denn, um neuen Moß zu bergen, leert man rasch den alten Schlauch. E.A.P. Productions Erwartung. Es wurde glowtsぞeltes und die Natur, wegen Nordk restoration mit Fotografie in oder и GoPro der Englern. Sie recomendest, sehen Sie diese Catherine und Wälder connoten. Und, wie operating ein escalier oder vier Freien war,